Ich bringe Kurt Reynolds zu Fall und wenn du mir nicht hilfst, hilft mir ein anderer. Du erstaunst mich immer wieder. Ach, leck mich, Sebastian. Leute wie du und Kurt, ihr dürft überall rumficken, aber wenn ich das tue, werde ich abserviert und durch so eine Göre wie Cecile ersetzt. Gott, vergib mir, ich strahle Vertrauen aus und stehe auf Sex. Denkst du, mir gefällt es, Tag aus, Tag ein, das ewige Sonnenscheinchen spielen zu müssen, um als Dame anerkannt zu werden? Ich bin der Inbegriff eines Stiefkindes der Upper East Side und hätte manchmal echt Lust, mich umzubringen. So viel zu meiner Psyche, Dr. Freud.